Hoi, Grossvater. Das ist Heidi, euer Grosskind. Es ist ja schliesslich euer eigenes Fleisch und Blut. Verschwinde es am Kind. Aber jetzt geht es einfach nicht mehr. Mach das, was du auch kommst! Gott, vergib noch. Hey! Stritt! Los, geh weiter! Aber Sybille, ich will doch auch nieten. Rotpapper? Hörst du? Guten Morgen, Grossvater. Trink. Ich weiß nicht, wo er mit dir ist. Schuld. Dem ist nicht viel Arbeit. Ich bringe es in den Lama. Da muss ich schlafen, Grossvater! Jetzt mit, du möchtest auch weg! Grossvater, ich will lieber nicht ins Heim.